Ich komme gerade so ein bisschen ins Problem, dass ich die ganzen Titel verwechsel, weil auf dem Album, oder waren alle Songs mit Weh anfangen. Was habt ihr gedacht, wie es mal war, dann kommt Wer, wenn nicht wir. Dann gibt es auf dem Album noch Winter, wo die Liebe hinfällt, Wann. Es gibt auf jeden Fall, glaube ich, gefühlt 10 von 15 Tracks, fangen mit Weh an. War das gewollt oder war es Zufall? Nee, gar nicht. Leider Zufall. Aber diese ganzen Weh-Fragen, oder wenn man sich gerade so Fragen stellt und reflektiert, kommt das irgendwie oft vor.